Grüß Gott. Grüß Gott. Sie, heute ist aber gemischte Sauna. Ja, und? Damensauna ist immer Donnerstag und Sonntag. Schauen Sie, da steht's. Aber ich möcht jetzt in die Sauna. Tut mir leid, heut ist gemischt. Mir macht es nix. Ich war schon öfters wo in einer gemischten Sauna. Bei uns ist die gemischte Sauna nur für Herren. Was? Ja, ich weiß, das klingt komisch, aber das ist, weil die Herren nimmer in die reine Herrensauna wollten. Die sind alle nur noch in die gemischte Sauna gegangen. Die Damen wollten aber nicht mit so viel Herren zusammen sein und sind nur noch in die reinen Damenabende gegangen. Dann sind jetzt in der gemischten Sauna bloß noch Herren. Ja, jetzt haben sich die Herren natürlich wieder beschwert, dass das ohne Damen keine gemischte Sauna ist. Und deswegen sind wir dazu übergegangen, dass wir die reinen Damenabende auch für Herren öffnen. Aber was sind denn das für Damenabende, wenn da Herren dabei sind? Ja, Damenabende mit Herren eben. Und was ist mit den Damen, die nicht mit Herren zusammen wollen? Für die haben wir am Mittwoch als Geheimtipp den Herrenabend. Ja, aber da sind doch dann wieder Herren dabei. Eben nicht, weil ja die Herren nimmer in die reinen Herrenabende gehen. Wir haben also am Mittwoch Herrenabend ohne Herren. Da muss man bloß hoffen, dass sich das nicht rumspricht. Sonst gehen ja die Herren da doch wieder rein. Ja, da haben wir auch schon dran gedacht. Aber es ist ja abzusehen, dass die Herren bald nur noch in die reinen Damenabende gehen, weil in der gemischten Sauna keine Damen mehr sind. Und in dem Moment können wir dazu übergehen, den Damen, die nicht in eine gemischte Sauna gehen wollen, die gemischte Sauna anzubieten. Also die gemischte Sauna ohne Herren. Die Möglichkeit hätten wir dann immer noch. Ja, dann komm ich also am Montag wieder. Ist schon recht, Montag. Herrenabend ohne Herren. Wiederschauen. Wiederschauen. Sie, heit is fei gemischt. Ja, ich geh schon.